mobilier d'extérieur grâce à la société Place Eco qui est basée en Normandie. Et donc pour vous donner une idée, il faut environ 5000 stylos pour produire un banc et 11 000 stylos environ seront nécessaires pour fabriquer une table d'extérieur. Il y a également une dimension solidaire puisqu'en fait pour tout instrument d'écriture collecté, 1 centime d'euro sera reversé à l'association Caritas Alsace. Cet argent servira en fait à financer des séjours de vacances pour des personnes qui sont en situation de précarité. Et depuis qu'elle a rejoint ce programme, il y a quelques années, l'association a récolté environ 2 tonnes de stylos et instruments d'écriture usagés qui ont en fait permis de financer une 60aine de jours en pension complète pour des personnes en situation de précarité. Et pour connaître les différents points de collecte, vous pouvez contacter Caritas Alsace via le site ou la page Facebook de l'association. C'est un coup de pouce pour ceux qui ont du mal à payer les factures d'électricité, de gaz, de fioul. Le chèque énergie est distribué à partir d'aujourd'hui à plus de 4 millions de Français. Ça concerne pas mal de monde en Alsace, plus de 50 000 foyers rien que dans le Bas-Rhin. La SIG en route pour la finale de la Coupe de France. Les basketteurs strasbourgeois sont venus à bout de Nanterre en demi, 79 à 71. Ils auront donc la casquette de favoris pour la finale dans un mois à Bercy. Ce sera contre Boulazac. Nadine, du côté du ciel, c'est tout gris. C'est tout gris, le printemps s'affiche, mais la couleur du ciel joue les troubles fêtes. Difficile de ne plus penser à l'hiver. De l'eau attendue pour cette fin d'après-midi sur les premières apparaissent sur les Vosges, puisque le risque d'averse s'étend très vite à toute la région. Par contre, sur mon téléphone, j'ai vu qu'il n'y avait pas de pluie aujourd'hui. Avec l'arrivée de la pluie, le vent tourne au nord-ouest et il reste faible. Les températures maximales tout de même 12 degrés. Des températures plus douces que ces derniers jours. On reprend les mêmes, on recommence demain avec brouillard en plaine et puis de la pluie. Après la pluie. Et avec la pluie, le vent. Et toujours de la pluie jusqu'à jeudi. Pâques sans balcon ni tison. On arrose le printemps. Sortez avec le parapluie, mais restez sur France Bleu. La météo avec Tchepé, fabricant et installateur de portails, garde-corps et brise-vue à Heurte et Cité de l'Habitat à Lutterbach. Plus d'infos sur tchepé.fr. Jonathan, francebleuelsos.fr. Bonjour, Goethe Morieux. Goethe Morieux, Nadine. Comme chaque matin, à 7h précise, une destination. Aujourd'hui, c'est Oswald. Ja, Marc-Nouf Ostwald, ein bisschen in der Bäm rumkrotteln. On va s'amuser dans les arbres. On va à Natura Park à Oswald, qui réouvre ses portes pour le week-end de Pâques et qui vous propose une chasse aux œufs de Kommertaillersur. Unot Volt Onderst Entdecken. C'est une manière de s'amuser, de retrouver les œufs de Pâques, mais aussi de découvrir la forêt autrement. Une très très belle animation pour vous amuser à Pâques avec vos enfants. Alors attention, il faut réserver avant le 30 mars, donc plus que quelques jours, car les places sont limitées. C'est donc au Natura Park, in Oswald, Venarto, Teskinamora, am 1. April, c'est le dimanche 1er avril. Non, c'est pas une blague. Et c'est bien à partir de 10h30, op de Holverelf, Venartes Morokine, où vous pourrez passer du bon temps donc à Natura Park, Oswald. Schöner Tag die Kirschmanns, rendez-vous dans une heure avec votre confrère Pianus. À bientôt. Schöner. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Du, ja, jetzt suchen wir kein Schokolade. Nein, das ist nicht gut für das Regime sowieso. Auf den Dächer schauen wir die Antenne. Wagelt sie oder nicht? Das schauen wir mit unserem Experten, der Albert Riedinger von OMSWE, mit uns ist. Guten Morgen, Albert. Guten Morgen. Geht's gut? Prima, mit dem schönen Wetter. Nach der Osterrose schon gesehen, du, Eriks? No. Noch nicht? Daher noch nicht an der Antenne gefunden oder etwas, gell? Da findet man nichts normalerweise. Bon, vielleicht von den Ferien, gell? Oder so. Manchmal finden ja. Oder so Überraschungen. Und die Überraschung, das ist am 27. März, glaube ich, da ist eine kleine... Vom 27. auf den 28. Also ich halt oben mit in der Ort. Aber man will nicht Angst machen. Ich kriege normalerweise nichts mit. Ich habe nichts zu kaufen. Es ist kein Dekoder zu kaufen. Das ist schon etwas Gutes. Wenn Ihre Apparate funktionieren, bis jetzt funktionieren sie auch noch nachher. Das ist schon eine gute Nachricht. Und die Hauptprogramme französische changieren nicht. TF1, die ganze Volley, anfangen mit France, die bleiben am Platz. Voilà. Und nichts zu sagen mit dem Kanal Plus Gedings, wie wir momentan hören. Nichts zu sagen mit dem. Wir werden in ein paar Minuten davon reden mit unserem Experten, der Albert Riedinger von OMSWE. Er sagt, alles, wenn ihr Freude habt, profitieren, Richtung 0380 25 12 12. France Bleu Elsass. Die Blumen sind verblüht, mein Herz ist schwer. Kein Foto
Wand, dein Platz ist leer. Wenn da, wo du jetzt bist, keine Liebe ist, nimm dir dein Glück und komm wieder zurück. Wenn die Sehnsucht nach mir in dir brennt, dann bin ich da und halt dich fest in diesem Moment. Wann immer du willst, ich bin da, ich halt dich im Herz, Tag für Tag. Wenn die Sehnsucht nach mir in dir brennt. Die Sonne, sie schien lang schon nicht mehr. Den Duft deiner Haut vermisse ich so sehr. Solange es Hoffnung gibt, wirst du von mir geliebt, ein Leben lang. Denke immer daran. Wenn die Sehnsucht nach mir in dir brennt, dann bin ich da und halt dich fest in diesem Moment. Wann immer du willst, ich bin da, ich halt dich im Herz, Tag für Tag. Wenn die Sehnsucht nach mir in dir brennt, wenn die Sehnsucht nach mir in dir brennt, dann bin ich da und halt dich fest in diesem Moment. Wann immer du willst, ich bin da, ich halt dich im Herz, Tag für Tag. Wenn die Sehnsucht nach mir in dir brennt, wenn die Sehnsucht nach mir in dir brennt. Wenn die Sehnsucht nach mir in dir brennt, zu France Bleu Elsass Fantasie, so schön ist du für ihrem Sender auf Elsassisch, mit einem Liedle 10 noch nie, ne, du redest mich Hit vom Tele. Ja, ihr alle Jungs, momentan wechselt's all 15 Mal, ja, TNT do, TNT dicht. Was muss man jetzt wieder machen, was muss man jetzt wieder kaufen, jetzt tut's wieder wechseln, oje, aber wir haben keine Angst, es ist nichts Schlimmes und für das, für euch ein bisschen mehr Courage geben und euch ein bisschen kalmieren, also nach, ist nicht gleich am Ende, morgen aufregen, haben wir gleich unseren Experten angerufen, der Albert Riedinger von HMSW. Und Albert sowieso momentan hört nach Dings mit dem Tele. Schon einmal, ja, TF1 gerät mich. Jetzt habe ich gehört, ich grüße nämlich bei dem Kanal Plus. Und da war ja viel Leute, wie angerufen haben. Ja. Aber das konzerniert nicht die wie TF1 gerät durch die Antenne. Die haben kein Problem gehabt. Auf dem Kabel auch nicht, die wie es auf SFR sind, Kabel. Sind nur die wir Decoder TNT-Sat und oder Abonnement Kanal-Sat. Und da haben sich aber CTF von einer Sekunde auf die andere nehmen sich präveniert worden und sie carrément das Programm supprimiert. Und du hast auch nicht angerufen. Eine Überraschung. Unsere Ügetz, wie auch der Tele gerne, ja, sie lässt Zeitung bei uns, aber voilà, sie hat es gleich gewusst, sie weiß alles, was los ist und jeder darf verraten sich auf francebleuelsass.fr. Du hast die Angst gehabt, dass sie kein Tele mehr bekommt, aber gut, der Albert hat uns gemacht. Und bon, es ist einfach nicht der einzige, es sind viele Leute, gell? Ja, viele angerufen, hauptsächlich die wir abonniert sind, Kanal Plus oder Kanal Sat, die uns angeschrieben, warum das so coupé haben. Par contre, die wir Decoder TNT Sat haben, so da ist ein Decoder mit Rekord drin, wie in alle 4 Jahren wechseln. Du hast gerade gestanden auf TF1, vous n'avez pas accès à cette chaîne. Terminé. Und keine Nachricht und nichts. Ja. Dann sind die bei uns angerufen.
Portei-Telefon geht. Und weiß man jetzt, wird es wieder kommen normalerweise? Ja, es funktioniert wieder. Alles geht wieder, alles. wieder Aber muss ich noch nicht ganz d'accord, glaube ich. Ja. Hoffentlich finden sie eine Lösung, aber wie gesagt, auf dem TNT kein Problem. Wenn man dort kehrt, also so am 27. wechselt, in der Nacht vom 27. bis am 28. Ja. Aber man kriegt normalerweise nichts mit, hat er gesagt, gell? Bon, sie changieren die Frequenzen von manchen Schänen. Aber man sich nichts zu kaufen, man muss gerade eine frische Recherche machen am 28. Aber de toute façon, die ganzen Programme TF1, die Hauptprogramme, die am meisten gelöst werden, die changieren nicht. Alle Programme, die mit France anfangen, die bleiben am Platz. TF1, France 2, France 3. sind gerade TF1 Série, l'équipe 21, numéro 23, RMC Découverte und Chérie 25, die Frequenz changiert. Die Frequenz vom Canal Plus changiert. C'est tout. Und da muss man also gerade eine frische Recherche machen. Und C8, BFM TV, CNews, C-Star und Gulli changiert. Und es konzerniert nur die Emitter von Nordheim. Donc, grosso modo, der Para. Die Winde geht im Unterland, sind noch im Everland vielleicht noch nicht, aber das ist später, glaube ich. Gell? Und in Meluse ist halt oben vom 22. auf den 23. Mai. Also da haben wir noch ein bisschen Zeit. Voilà, aber wie gesagt, gerade frisch Schänen anlöten, auf frisch suchen, das macht sie automatisch, gell? Ja, da braucht gerade frisch eine Recherche machen, da kommt es drauf an. Einer braucht vor dem anderen, macht es anders. Sind auch Operator, wie es automatisch machen. Jetzt von den näheren Operaten sind da, wie sie schon, wenn es changiert und es sich automatisch einstellen. Aber das sind nur Operaten, die relativ récent sind. Also, das ist vom 27. bis am 28. in Mondsuve, also am 28. übermorgen, mit einer Löwe, der Onkel kann kommen oder der Nachbar. Michel, kommst du Kaffee trinken und dann machst du mir 3 Schächte Schäden. Warum nicht? Oder kann ich mal anrufen, mache ich das auch, gerade für die Schäne Frischtour. Ja, die wissen nicht, ohne Krähe oder nicht viele machen. Ja, ich will ja nicht stehren, nicht gerade für das, aber ich mache es doch. Ja, aber was wichtig ist, sie sind nicht ohne Tele. Am 28. Moritz. Die Hauptprogramme, die laufen weiter, die changieren nicht. Das schauen wir aber alle kriegen richtig, als man das muss machen. Aber wir reden davon noch ein bisschen in ein paar Minuten mit Albert Riedinger auf francebleuelsass.fr. Viertel noch 9 haben ihre Freude. 0388 25 12 12. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. We are searchlights we can see in the dark. We are rockets pointed up at the stars. We are billions of beautiful hearts. And you sold us down the river too far. What about us? What about all the times you said you had the answers? What about us? What about all the broken happy ever after? What about us? What about all the plans that ended in disaster? What about love? What about trust? What about us? We are problems that want to be solved. We are children that need to be loved. We were willing, we came when you called. But man, you fooled us. Enough is enough. Oh, what about us? What about all the times you said you had the answer?
What about us? What about us? What About Us mit Pink auf francebleuelsass.fr. Da reden wir heute Morgen vom Tele, ja am Radio, also eher auf dem laufenden Sinn mit dem, was da gewechselt wird in 2 Tagen am 27. mit der TNT. Wir sind mit unserem Experten, der Albert Riediger, wie ein kleines Problem mit dem Kask. Der wieder in der, voilà, der rumdrehen geht. Nein, und runter. Komm, gehen wir's. Ein kleiner Problem mit dem Kask. Ja, voilà, so soll es gehen. Voilà, das ist schwer, direkt nicht am Radio. Ich habe noch nie den Kask geschaut. Voilà, so, alles in Ordnung. Es ist einfacher für TNT reglieren. Fast. Also, wie gesagt, am 27. Grad eine Recherche des Chaînes machen. Nicht am 27. Am 28. Ja. Es passiert vom 27. auf den 28. in der Nacht. Und was gibt es noch? Gibt es noch andere Neuigkeiten mit der TNT? Kommt etwas im Laufe vom Jahr? Wissen wir schon etwas? Bis jetzt wissen wir nicht, dass noch Programm dazu kommen. Mal eine neue Chaîne oder etwas, bis jetzt ist noch nichts drum. Ich habe mal etwas gehört, aber ich habe nichts Präzises gehabt. Und jetzt ganz Ordnung, wenn er Tele kaufen und wenn er noch ganz frische Installation will, muss man Ordnung geben, ein Dekodeur. Was muss wieder draufstehen? HEVC 2T. Voilà, das ist 2T. Ich glaube, es vorher besonders gesehen, gell? Ne? Ja, bon, c'est ein paar appellations valables, c'est noch richtig HEVC 2T. Ist nouvelle norme européenne de diffusion von der Chaîne TNT par l'antenne. Und wenn nicht, kann man es auch finden. Oder wenn man mehr wissen will, ist SWE. Ihr seid wie genau wieder? In Hört, 120 Rue de la République, Hört. Ist das, wenn man von der Autobahn kommt, von Drüsen, das alles, Rheinfort? Da ist ein kleiner Veterinär, sind ihr da? Ja, gerade ein bisschen weiter. Du am Eingang vom Dorf. Voilà, ist ein neuer Viertel, gell? Was für eine neue Karte industriell, wie sie da gemacht haben? Sie ist ganz frisch. Nein, aber wir sind weiter. Wir sind noch ein bisschen weiter. Direkt im Hippodrom muss man fahren. Am Hippodrom durch. Und am Eingang von Hört, wo die Garage ist und Maison de Retraite. Aber wunderbar. Und da finden wir Reschite da, sind wir offen? Gerade nicht am Mund. Und da kann man beste Rotschläufe freuen. Am welchem Nummer kann man anrufen? Am 03 88 37 30 30. Und da helfen uns einfach das alles, aber nicht nur mit Tele, gell? Hier haben wir auch noch andere Sachen. Alles was Tele, Hi-Fi, Video, Antenne, Elektroménager, Installationen und Reparaturen, wenn Pannen sind. Das ist schon unsere vorsichtigste Service, quoi. Das ist wichtig. Wir sind in die Moje, die Wäschmaschine geht nicht, aber um SWE. Wir deployieren uns für alle wie Anrufe wie Pannen, deployieren wir uns für plus tard den Tag drauf kommen. Und wie gesagt, eine gute Nachricht, du mit dem, alles, was du wechselt wird in der Nacht vom 27. bis am 28. Ihr Brüche kein Geld ausgeben. Das ist auch gut für Ostern, hat er das Geld gespart. Doch, sofern noch jemand der Brüche für den Apparatdienst stellen. Voilà, das kannst du voll sagen. Voilà, die Leute mit verdienen, gell? Wenn sie professionell macht, muss man nicht bezahlen. Ja, das ist normal. Und sonst kann der arme Mann auch nichts da drehen. Voilà. Wenn der Albert um SWE den Benzin muss bezahlen verkommen und Stier und so, wir müssen auch davon leben. Das ist normal. Aber es ist gut, dass man es doch sagt. Albert, vielmals besser, dass wir bei uns sind. Und bis anderes Mal wieder. Ja, merci. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Ich leih mich nicht gern an den Laden, durch den Meer hat mich eingeladen für eine grosse Einweihung, für aufs Bild von der Zeitung. Es kommt ja alle Prominenz von beiden Seiten von der Grenze. Ich kann dem singen, wenn ich mich, das wird gut passen zu dem Fisch. Du an dem da, du siehst mich nicht, für so Quatsch hab ich keine Zeit. Du kannst dich strecken, wie du willst, nicht ums Verrecken mach ich mit. Du kannst dich strecken, wie du willst, nicht ums Verrecken mach ich mit. Meine Kopin wachs nicht rode, will mit mir einmal hier rode. Sie hat alles schon gerichtet, kommen über 100 Gäste. Gierig Hitze reserviert und Champagner wird serviert. Es gibt ein Cocktail Dinatoire, aber ich seh au revoir. Denn an dem da, du siehst mich nicht, für so Quatsch hab ich keine Zeit. Du kannst dich strecken, wie du willst, nicht ums Verrecken mach ich mit. Du kannst dich strecken, wie du willst, nicht ums Verrecken mach ich mit. Ich hab ja wieder Rebs im Laufen, wenn sie siehst, kannst nimm mich schnüfen. Sie ist mein Herzl, sie ist mein Schätzel, sie hat aber wie ein Kätzel. Wisset
Mama vorgestellt, hätte ich gleiche Schmitzel gewählt. Sie ruft mich an, sie freut sich und zum Glück hab ich kein Telefon. Denn an dem Tag, du siehst mich nicht, für so Quatsch hab ich kein Zeit. Die ganze Strecke wie du willst, nicht ums Verrecken mach ich mit. Die ganze Strecke wie du willst, nicht ums Verrecken